Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dell P130G. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dell P130G komische Geräusche macht, kann das auf ein internes Problem hinweisen, das nicht ignoriert werden sollte. Oft entstehen solche Geräusche durch lose oder defekte Komponenten, die sich im Gehäuse bewegen. Wenn du dieses Problem nicht rechtzeitig angehst, kann es zu schwerwiegenden Schäden führen, die möglicherweise eine teurere Reparatur erfordern. Für diese Reparatur benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschraubenzieher, einen flachen Schraubenzieher, eine Pinzette und gegebenenfalls eine antistatische Matte. Um dein Gerät sicher zu öffnen, beginne mit dem Entfernen der Schrauben auf der Rückseite des Dell P130G. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren, damit sie nicht verloren gehen. Nachdem du die Rückseite entfernt hast, überprüfe das Innere des Gerätes. Häufig sind es die Lüfter oder die Festplatte, die die Geräusche verursachen. Suche nach losen Kabeln oder Komponenten, die sich bewegen könnten. Um die defekte Komponente zu entfernen, löse die Schrauben, die sie halten, und ziehe sie vorsichtig heraus. Achte darauf, keine Nachbarmetalle zu beschädigen. Wenn du die Festplatte oder den Lüfter tauschst, denke daran, die richtigen Schrauben zu verwenden und die Verbindungskabel sicher wieder anzuschließen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du die neue Komponente eingesetzt hast, schließe das Gehäuse wieder sorgfältig. Stelle sicher, dass alle Schrauben fest angezogen sind und überprüfe, dass sich nichts im Inneren bewegt. Um sicherzustellen, dass dein Gerät nun ruhig läuft, starte es und höre auf die Geräusche. Wenn alles gut funktioniert, hast du erfolgreich das Problem behoben. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, achte darauf, dein Gerät regelmäßig zu reinigen und es vor übermäßiger Hitze zu schützen. Halte auch die Lüftungsschlitze frei, damit die Luft zirkulieren kann. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.